Goethe-Zertifikat A2 Modellsatz. Hören. Dieser Prüfungsteil hat 4 Teile. Teil 1. Sie hören 5 kurze Texte. Sie hören jeden Text 2-mal. Wählen Sie für die Aufgaben 1 bis 5 die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 1. Sie hören jetzt den Wetterbericht. Im Norden bleibt es auch am Sonntag sonnig und trocken. Schon morgens gibt es Temperaturen um 25 Grad. Sie können ein Wochenende im Freien planen. In den Abendstunden ziehen von Westen her einige Wolken auf. Ab Montag wird es im Nordosten kühler mit Gewitter und Regen. Ab Dienstag Sie hören jetzt den Text noch einmal. Sie hören jetzt den Wetterbericht. Im Norden bleibt es auch am Sonntag sonnig und trocken. Schon morgens gibt es Temperaturen um 25 Grad. Sie können ein Wochenende im Freien planen. In den Abendstunden ziehen von Westen her einige Wolken auf. Ab Montag wird es im Nordosten kühler mit Gewitter und Regen. Ab Dienstag Lesen Sie jetzt Aufgabe 2. Max, was ist los? Ist dein Auto kaputt? Nein, alles okay. Mir geht's gut. Dem Auto auch. Ich hatte es furchtbar eilig, deshalb habe ich vielleicht nicht so gut aufgepasst. Plötzlich kam von links ein Auto, es war ganz nah. Da bin ich rechts fast gegen den Baum gefahren. Naja, ich kann aber weiterfahren. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Max, was ist los? Ist dein Auto kaputt? Nein, alles okay. Mir geht's gut. Dem Auto auch. Ich hatte es furchtbar eilig, deshalb habe ich vielleicht nicht so gut aufgepasst. Plötzlich kam von links ein Auto, es war ganz nah. Da bin ich rechts fast gegen den Baum gefahren. Naja, ich kann aber weiterfahren. Lesen Sie jetzt Aufgabe 3. Hallo Petra, hier ist Vera. Was soll ich bloß heute im Theater anziehen? Ich denke, vielleicht das schwarze Kleid mit der bunten Jacke? Du weißt schon, die rot-grüne. Ich finde, die steht mir gut. Oder lieber die gelbe Jacke? Die finde ich weniger toll. Bitte ruf mich an. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Hallo Petra, hier ist Vera. Was soll ich bloß heute im Theater anziehen? Ich denke, vielleicht das schwarze Kleid mit der bunten Jacke? Du weißt schon, die rot-grüne. Ich finde, die steht mir gut. Oder lieber die gelbe Jacke? Die finde ich weniger toll. Bitte ruf mich an. Lesen Sie jetzt Aufgabe 4. Hallo Anton, hier ist Peter. Hast du am Samstag schon etwas vor? Ich möchte Tennis spielen und suche einen Partner. Ich habe für 11 Uhr reserviert. Wir können uns um 10:45 Uhr gleich am Platz treffen. Oder soll ich dich zu Hause abholen? Ruf bitte schnell zurück und sag mir Bescheid. Sie hören jetzt den Text noch einmal.
Hallo Anton, hier ist Peter. Hast du am Samstag schon etwas vor? Ich möchte Tennis spielen und suche einen Partner. Ich habe für 11 Uhr reserviert. Wir können uns um 10:45 Uhr gleich am Platz treffen. Oder soll ich dich zu Hause abholen? Ruf bitte schnell zurück und sag mir Bescheid. Lesen Sie jetzt Aufgabe 5. Und jetzt noch eine Durchsage für unsere Musikfreunde. Zwischen 18 und 20 Uhr können Sie hier bei Radio Beta Eintrittskarten für das Open-Air-Konzert am Samstag in der Arena gewinnen. Rufen Sie uns an, dann können Sie unter den Gewinnern sein. Wir vergeben insgesamt 4 Karten. Viel Glück und ein tolles Konzert. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Und jetzt noch eine Durchsage für unsere Musikfreunde. Zwischen 18 und 20 Uhr können Sie hier bei Radio Beta Eintrittskarten für das Open-Air-Konzert am Samstag in der Arena gewinnen. Rufen Sie uns an, dann können Sie unter den Gewinnern sein. Wir vergeben insgesamt 4 Karten. Viel Glück und ein tolles Konzert. Ende Teil 1. Teil 2. Sie hören ein Gespräch. Sie hören den Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 6 bis 10 ein passendes Bild aus A bis I. Wählen Sie jeden Buchstaben nur einmal. Sehen Sie sich jetzt die Bilder an. Hallo Markus, dich habe ich lange nicht mehr gesehen. Was machst du denn immer am Nachmittag? Hallo Ralf, schön dich zu sehen. Ich bin natürlich auf dem Sportplatz. Du weißt doch, dass ich laufe und jeden Tag trainieren muss. Ich bin auch schon ziemlich schnell auf der 400-Meter-Strecke. Manchmal kommt Lotte auch zum Laufen, aber meistens ist sie im Schwimmbad. Sie schwimmt sehr gut. Ihr macht wohl jeden Tag Sport, oder? Natürlich. Und du, Ralf? Was machst du in deiner Freizeit? Ich treffe mich oft mit Bettina. Wir schreiben jeden Monat Artikel für die Studentenzeitung. Bettina schreibt über Musik, ihr Lieblingsthema. Sie spielt ja auch sehr gut Gitarre. Und du? Schreibst du auch über Musik oder vielleicht über Sport? Nein, ich interessiere mich mehr für die Probleme meiner Mitmenschen und beantworte ihre Leserbriefe. Aber das braucht alles viel Zeit. Das stimmt. Nächsten Monat kaufe ich bestimmt die Zeitung und lese, was du so schreibst. Sag mal, was macht eigentlich deine Schwester, die Lena? Ich sehe sie nie mehr. Lena ist jeden Nachmittag in der Sporthalle. Sie spielt Volleyball. Seit 2 Monaten ist Volleyball ihr Lieblingshobby. Sie spricht von nichts anderem. Ja, mein Freund Simon ist genauso. Er sagt immer, Fahrradfahren macht fit und gesund. Und deshalb fährt er 3-mal pro Woche 40 Kilometer auf dem Land umher. Ende Teil 2.
Teil 3. Sie hören 5 kurze Gespräche. Sie hören jeden Text einmal. Wählen Sie für die Aufgaben 11 bis 15 die richtige Lösung A, B oder C. Lesen Sie jetzt Aufgabe 11. Sag mal, Paola, gehen wir Samstag zusammen einkaufen? Musst du nicht trainieren? Doch, ich bin bis 12 beim Schwimmtraining. Gut, dann treffen wir uns vor der Schwimmhalle. Da gibt es doch eine Bushaltestelle, oder? Ja, aber mit dem Bus dauert es sehr lange bis zum Einkaufszentrum. Komm lieber zum Rathaus, das ist in der Nähe. Lesen Sie jetzt Aufgabe 12. Kann ich Ihnen helfen? Ja, ich suche ein Sommerkleid. Das lange im Schaufenster gefällt mir. Welche Größe haben Sie? Größe 38. Das lange Kleid haben wir nur in 36. Wie finden Sie diesen Rock? Mit einem schwarzen T-Shirt sieht das super aus. Der Rock ist toll. Den nehme ich. Aber mit einer weißen Bluse. Sehr gern. Lesen Sie jetzt Aufgabe 13. Entschuldigung, ist das hier ein Obstgeschäft? Wir verkaufen auch Obst, aber eigentlich ist dies ein Supermarkt. Bei uns bekommen Sie alles. Nein, ich suche ein ganz besonderes Obstgeschäft. Es heißt exotische Früchte. Was ist denn das da drüben auf der anderen Straßenseite? Ein italienisches Geschäft. Da bekommen Sie italienischen Wein und Nudeln und so weiter. Oh, danke sehr. Lesen Sie jetzt Aufgabe 14. Guten Tag, Frau Krause. Wie geht es Ihnen? Haben Sie sich wieder beim Sport verletzt? Tag, Dr. Polle. Kann ich in die Sprechstunde kommen? Mir geht es nicht gut. Ich habe starke Bauchschmerzen. Und gestern tat mir auch der Kopf weh. Oh, das tut mir leid. Haben Sie auch Fieber? Zum Glück nicht. Natürlich können Sie sofort zu mir kommen. Lesen Sie jetzt Aufgabe 15. Was isst du am liebsten, Marco? Pizza? Also, fast alle meine Freunde wollen immer Pizza essen gehen. Ich mag aber lieber Nudeln mit Tomatensauce. Die gibt es ja auch überall. Und du? Immer Pizza oder Nudeln. Das ist so langweilig. Ich esse am liebsten Fisch und dazu Gemüse. Ich glaube, das ist auch viel gesünder. Ende Teil 3. Teil 4. Sie hören ein Interview. Sie hören den Text zweimal. Wählen Sie für die Aufgaben 16 bis 20 Ja oder Nein. Lesen Sie jetzt die Aufgaben. Heute sprechen wir mit Herrn Petri. Er hat einen Stand hier auf der Internationalen Ausstellung für Spielzeug und Modellbau. Guten Tag, Herr Petri. Ihnen gefallen also die kleinen Modellautos besonders gut?
Interessieren Sie sich für alle Automarken? Nein, ich habe mich auf Volkswagen spezialisiert. Machen Sie das schon lange? Ich habe mit 14 Jahren die ersten Autos bekommen. Das sind also inzwischen schon 10 Jahre. Und wer hat Ihnen die ersten Autos geschenkt? Mein Großvater. Er hat 30 Jahre bei Volkswagen gearbeitet. Und er hat mir zuerst die kleinen Autos geschenkt. Er hat sich auch immer für Modellautos interessiert. Ich finde sie wirklich wunderbar. Wann haben Sie richtig angefangen, diese Autos zu sammeln? Da war ich 15. Ich habe sie selbst in Geschäften, bei Freunden und Bekannten gesucht. Ich habe immer mein ganzes Taschengeld für die Autos gebraucht. Auch im Internet habe ich viele gekauft. Da gibt es ein richtiges Portal für Modellautos. Meine Freunde haben mir natürlich auch viele geschenkt. Wie viele Autos haben Sie denn schon? Das weiß ich genau. Es sind 426 Stück. Die brauchen sicher viel Platz. Ist das ein Problem? Überhaupt nicht. Einige stehen in einem Glasschrank im Wohnzimmer. Und für die anderen habe ich ein Zimmer auf dem Dachboden. Meine Frau hilft mir immer, alles in Ordnung zu halten. Wir haben auch alle Autos aufgeschrieben. Sie hören jetzt den Text noch einmal. Heute sprechen wir mit Herrn Petri. Er hat einen Stand hier auf der Internationalen Ausstellung für Spielzeug und Modellbau. Guten Tag, Herr Petri. Ihnen gefallen also die kleinen Modellautos besonders gut. Interessieren Sie sich für alle Automarken? Nein, ich habe mich auf Volkswagen spezialisiert. Machen Sie das schon lange? Ich habe mit 14 Jahren die ersten Autos bekommen. Das sind also inzwischen schon 10 Jahre. Und wer hat Ihnen die ersten Autos geschenkt? Mein Großvater. Er hat 30 Jahre bei Volkswagen gearbeitet. Und er hat mir zuerst die kleinen Autos geschenkt. Er hat sich auch immer für Modellautos interessiert. Ich finde sie wirklich wunderbar. Wann haben Sie richtig angefangen, diese Autos zu sammeln? Da war ich 15. Ich habe sie selbst in Geschäften, bei Freunden und Bekannten gesucht. Ich habe immer mein ganzes Taschengeld für die Autos gebraucht. Auch im Internet habe ich viele gekauft. Da gibt es ein richtiges Portal für Modellautos. Meine Freunde haben mir natürlich auch viele geschenkt. Wie viele Autos haben Sie denn schon? Das weiß ich genau. Es sind 426 Stück. Die brauchen sicher viel Platz. Ist das ein Problem? Überhaupt nicht. Einige stehen in einem Glasschrank im Wohnzimmer. Und für die anderen habe ich ein Zimmer auf dem Dachboden. Meine Frau hilft mir immer, alles in Ordnung zu halten. Wir haben auch alle Autos aufgeschrieben. Ende des Prüfungsteils hören.